Heute gibt's einen kleinen Zusammenbauvlog. Ich habe absolut keine Ahnung, wie man Sachen zusammenbaut, und ich brauche ewig lang. Deswegen schauen wir mal schauen und danke Ikea fürs Zuschicken von diesen Sachen. Ich liebe euch. Das Ganze steht jetzt einfach irgendwie da außen bei uns daheim, weil seit irgendwie einer Woche, weil ich noch ins Militär gegangen bin. Also Entschuldigung an alle meine Nachbarn, die da durch haben müssen laufen. Bestellt habe ich mir die zwei Sachen da oben und den Gaming-Sessel. Ich finde das richtig geil, man. Wenn Kollegen jetzt bei mir kommen, irgendwie zocken oder kommen zuschauen, dann können sie einfach dort chillen. Aber ich sage euch so, wie es ist, das ist der Geilste. Schau mal, wie herzig. So, wir fangen jetzt mit dem grössten Paket an, mit dem Gaming-Sessel. Ich bin sehr, sehr gespannt, wie schnell ich das schaffe. Also ich würde sagen, ich bin ein Naturtalent, Alter. Eine Minute fertig. Nein, Spaß, der ist ja so geliefert worden. Also ich glaube wirklich, das wird der schnellste Bauvlog ever, man. Ich habe den wirklich rausgegeben und der ist so gespannt. Boah, aber ich sage euch ehrlich, 10 von 10. Der ist, oh, boah, der ist verdammt geil. Natürlich, wenn es Karton gibt, ist unsere kleine Katze natürlich auch schon.